Der Löwe, das Wildschwein und die Geier An einem heißen Sommertag suchte ein Löwe nach Wasser. Aber die Flüsse waren ausgetrocknet, da es schon wochenlang nicht mehr geregnet hatte. Alle Tiere litten Durst und waren auf der Suche nach Wasser. Endlich entdeckte der Löwe in einem kleinen, schattigen Wald einen Pümpel, in dem noch etwas Wasser stand. Doch zur gleichen Zeit hatte ein Wildschwein das Wasser entdeckt. Beide rannten auf den Pümpel zu. »Wer, wenn du von diesem Wasser trinkst?« brüllte der Löwe das Wildschwein an. »Ich bin der König aller Tiere und daher hast du zu warten, bis ich getrunken habe.« »Und du kannst dich nennen, wie du willst«, antwortete das Wildschwein. »Ich weiß nur, wenn ich dich zuerst trinken lasse, seufzt du das Wasser aus, und mir bleibt nichts übrig.« »Du wagst es mir zu widersprechen«, fauchte der Löwe. »Ich warne dich, tu, was ich dir gesagt habe, und lass mich zuerst trinken.« »Ich denk gar nicht dran«, meinte das Wildschwein und fletschte seine Hauer. »Das ist ebenso gut mein Wasser wie deins.« »Gut, dann werden wir darum kämpfen«, brüllte der Löwe und setzte zum Sprung an. Das Wildschwein sprang zur Seite, doch der Löwe holte mit seiner mächtigen Pranke aus und erwischte es. Nun ging das Wildschwein auf ihn los und zerriss ihm mit seinen Hauern das Fell. Der Kampf wurde immer erbitterter und bald bluteten sie aus einigen Wunden. Während einer Kampfpause, beide leckten sich ihre Wunden, sah das Wildschwein nach oben und entdeckte eine Schar Geier, die über ihnen kreiste. »Guck mal«, sagte das Wildschwein zum Löwen, »über uns kreisen die Geier. Die warten nur drauf, dass einer von uns oder sogar wir beide tot umfallen, um sich über uns herzumachen.« Der Löwe sah nachdenklich hoch und meinte, »lass uns diesen dummen Streit beenden. Es ist besser, Freundschaft zu schließen, als zum Fraß für andere zu werden. Komm, wir trinken gemeinsam.« Seit diesem Erlebnis wissen die beiden, dass ein Streit immer dann falsch ist, wenn sich ein Dritter darüber freut.